Das Leben ist wunderbar, wenn man es sieht, wenn man die Augen öffnet. Das Leben ist so schön, wenn man die Ohren öffnet und hört das Gesang, den Gesang der Tiere, der Vögel, wenn man das Wasser sieht, wenn man den Himmel erblickt, wenn man bei sich in der Seele den Frieden findet. Das Leben ist wunderbar, wenn man zu leben beginnt, mit Liebe, mit Harmonie. Mein Bruder, meine Schwester, es ist so schade, dass wir die Zeit tot schlagen, dass wir uns von uns selbst abwenden und uns verlieren, das Kindsein vergessen und nicht mal finden. Es ist so schade, dass wir erwachsen werden und dann erwachsen sterben. Es wird doch Zeit, ein Kind zu werden, ein Kind zu bleiben und kindlich lieben lernen. Es wird Zeit, um Vergebung zu bitten und Vergebung zu geben, den himmlischen Vater im Himmel zu fragen. Und er öffnet dein Herz, fülle dich mit Liebe und nimm dir jeden Schmerz. Ich liebe dich.